Ja, liebes Element Luft, Sternzeichen Zwillinge, Waage und Wassermann. Wir schauen in euren Quickblick für den Juli, für euer Kollektiv. Irgendetwas zeigt sich hier ein bisschen mit Verstrickung, Verschlängelung. Vielleicht seid ihr nicht sicher, welchen Weg ihr hier wählen sollt. Möglicherweise hat eine Person aus der Vergangenheit hier ein bisschen Einfluss auf euer Jetzt. Das kann hier eine Konkurrenz sein, eine Situation, wo man denkt, ist das noch gut für mich, fühlt es sich gesund an. Und auf der bewussten Ebene habt ihr die Wolken. Also es geht darum, etwas aufzudröseln, etwas zu entschlüsseln, das Thema Vertrauen anzugucken. Und auf der unterbewussten Ebene habt ihr hier die männliche Hauptperson. Es kann jetzt tatsächlich sein, es geht um so Vertrauensthemen, die ihr zu eurem Gegenüber habt. Es kann auch sein, dass ihr hier sehr viel, dass ihr wisst im Unterbewusstsein, dass ihr sehr viel in etwas gegeben habt, dass ihr sehr den gebenden Teil anwenden müsst. Oder dass ihr etwas reingeben wollt in die Situation und ihr wisst nicht so ganz wie. Es muss sich erst noch auflösen, also da ist ein bisschen Nebel. Etwas wirkt vielleicht auch mysteriös. Und ich habe hier, dass es tatsächlich ein Konflikt aus der Vergangenheit sein kann. Möglicherweise meldet sich die Vergangenheit nochmal, möglicherweise zeigen sich Mutterthemen. Es kann auch ein Streit aus der Vergangenheit sein, ein Konflikt, der mit anderen Personen zu tun hatte, wo in euch selber ein Konflikt war. Für die nähere Zukunft habt ihr hier den Ring. Also möglicherweise geht es um eine Situation in Beziehungsdingen. Möglicherweise läuft etwas runter. Möglicherweise entsteht aus diesem ganzen Szenario eine neue Verbindung. Oder es geht auch in der nächsten Zeit viel um Verbindlichkeiten, Verträge, Verbundenheiten aller Art. Wir haben hier unten für euch noch den Sarg. Eure eigene Sicht zeigt euch auf, dass irgendetwas lästig ist, dass ihr irgendwie einen Umbruch braucht, dass etwas Neues entstehen darf, dass Transformation ansteht, aber vielleicht scheint es euch auch schwierig zu sein, diese vorzunehmen. Das Außen nimmt euch hier auch so ein bisschen flatterhaft oder unruhig wahr, oder es gibt auch viele Sachen von außen, die euch hier mit in die Karten spielen. Das können Sachen sein, wie zum Beispiel, dass euch jemand reinredet, dass viel Geschwätzigkeit um euer Thema ist. Vielleicht geht es tatsächlich nur um eine verbale Sache, die sich hier zeigt, ein Missverständnis, ein Konflikt, etwas, in dem ihr euch unverstanden fühlt, wo ihr zwar wahrnehmt, es wäre Zeit für einen Neubeginn, aber ihr habt das Gefühl, dass es schwer wäre und das Außen macht es euch irgendwie nicht leicht, weil es beunruhigt, anstatt ja, dass ihr euch runterfahren könnt, habt ihr eher so den Stress von außen. Die Hoffnungen und Ängste, es geht um Vertrauen, um das Leben der eigenen Größe. Möglicherweise habt ihr hier ein Elternthema, das hochkocht, möglicherweise ein Geschwisterkonflikt, möglicherweise kann es auch eine Sache sein, wo ihr zwischen zwei Personen steht. Ein Mann aus der Vergangenheit, ein Mann aus der Gegenwart.
Oder eine Person, wenn du ein Mann bist, drehst du es natürlich um. Andere Variante ist hier auch, dass ihr gar nicht wisst, wie groß ihr seid. Ja? Dass ihr es drunter macht, dass ihr euch aufstellen dürft, aber ihr irgendwie die Angst habt, dass das nicht euer Platz ist, sondern dass ihr euch lieber kleiner macht. Also das Erwachen der eigenen Größe, das Wachsen am Konflikt ist hier zu sehen. Und guckt mal, die Sache geht hier gut aus, denn wir haben hier oben die Sterne für die längere Zukunft. Die bringt euch eine klare Zeit, ein bisschen Glück, eine Wende auch, Aufklärung da, wo jetzt Nebel ist. Und unterm Deck haben wir noch den Brief. Also es geht vielleicht auch um Korrespondenzen mit anderen Menschen, Konflikte, die tatsächlich aus dem Bereich Sprache kommen, Missverständnisse, falsch verstanden werden, Briefwechsel jeglicher Art, möglicherweise auch Verträge, die sich hier ändern für euch in eurem Umfeld. Wir haben hier die Magie, den Zauber des Mondlichts und wir haben unten die Weide. Hier geht es um Flexibilität. Der Monat zeigt dir vielleicht auf, dass die Schlüssel, die Tore öffnet für das Thema Magie, eben im Thema Vertrauen liegt. Trotz allem Szenario hier habt ihr hier wirklich mit dem Zauber des Mondlichts einen magischen Monat. Ihr seid auch auf der sicheren Seite, wenn ihr es selbst gerade im Moment nicht sehen könnt. Und ihr werdet unterstützt von oben, von überall zu eurem besten Wohl. Hier ist auch eine sehr transparente Zeit zur anderen Welt. Ne? Und du darfst hier das Licht empfangen, die Energie des Mondes. Und du darfst hier auch damit rechnen, dass du ganz besondere Botschaften bekommst. Da wir hier den Ring haben und es auch so für bestimmte Muster steht, für wiederkehrende Kreisläufe, für Verhalten, das ihr schon von irgendwoher kennt. Und mit dem Thema Flexibilität habt ihr hier einfach auch die Ermutigung, dass ihr euch manchen Umständen eben beugt, um nicht zu brechen selber, ne? Dass ihr flexibler seid, in eine andere Richtung zu gehen. Manchmal muss man ja tapfer stehen und sich Begebenheiten auch stellen. Manchmal darf man sie auch einfach so lassen. Kommt natürlich immer auf die Situation an. Hier geht es stark darum, dass die Weide dir eigentlich eine schöne Botschaft mitgibt. Die sagt dir nämlich, passe dich dem Leben an, anstatt mit ihm zu kämpfen. Ja, bei der Weide haben wir ja auch diese Äste, die recht biegsam sind. So diese Ranken. Und eine kleine Aufforderung ist ja auch noch da, seid nicht stur oder seid nicht so, dass ihr euch selber schadet. Also stellt euch nicht selbst in den Weg. Gerade auch um ein Muster zu durchbrechen, das vielleicht sich wiederkehrend zeigt, von dem ihr schon auch genervt seid oder wo ihr denkt, das kann ich irgendwie gar nicht ändern. So kommt hier die Möglichkeit, aus einem Kreislauf auszusteigen, etwas zu beenden, das euch auch nicht weiterbringt. Auch diese Magie wieder zu erkennen, die da um euch schwingt. Ja, unser aller Lieblingsthema, die Geduld. Alles geschieht dann, wenn die Zeit dafür gekommen ist. Dein Engel hilft dir, diese Zeit des Wartens mit Ruhe und Besonnenheit zu überbrücken. Also auch wenn du jetzt hier schon längere Zeit mit etwas rummachst und es sich immer wieder zeigt,
dann nutze die Zeit, in der du wartest, oder warte überhaupt nicht, ja, sondern lebe dein Leben. Denn hier sind Dinge in der Vorbereitung, die dann sich zeigen, wenn die Zeit dafür reif ist. Also nutze einfach die Zeit, wo sich Kreisläufe zeigen und du sie noch nicht brechen kannst. Wobei hier hättest du die Möglichkeit, dies zu tun. Und versuche einfach flexibler auf alles einzugehen. Unten haben wir noch den Engel der Akzeptanz. Das finde ich jetzt sehr gut und sehr passend. Denn wenn du etwas nicht ändern kannst, dann tritt auch nicht immer dagegen an. Die Akzeptanz ist manchmal die einzigste Lösung. Wenn du alles so stehen lassen kannst und hinter alles einen Knopf dran machen, dann bist du auch im Frieden mit dir und mit dem Außen. Okay, ihr Lieben, das war euer Quickblick in den Juli. Ich drücke euch, bis bald.